Das dürft die Eider sei. Nö. Sind Ghule. So. Der Hund schreckt mich. Du Mistsau. Haben Sie etwas? Macht sie fertig. Sehr schön. Was hammer da drin? Nix. Commonwealth, okay. Ja, dann gehn mer wieder zurück. Hilft ja nix. A bissel was hammer noch zu erkunden. Ich brauch halt aa net einmal a Story. Mir reicht's ja schon, wenn ich a bissel was erkunden darf. Alles hammer schon alles mitgenommen. Was is dort? 52. Genau. Ah, der nördliche Sektor, okay. Ja, dann wer'n mer den Scheiß da a bissel untersuchen, vielleicht finden mer was. Ich habe etwas. Gemütliches Kissen. Der nächste Ildep Ghoul. So. Oh. Verdammt noch mal, ja. Au. Boah. Zeit, das zu Ende zu bringen. Mutanten, okay. Ach so, geht da noch net. Wir müssen das erst in die Dings einitun. Vergoldetes Feuerzeug. Was hammer da alles? Hammer da umliegen? Bissel was. Bam, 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 bam. Das ist viel zu leicht. Weil in der nächsten Aufnahme werden wir dann auf sehr schwer hochdrehen und vielleicht gehen wir auch in Überleben. Das weiß ich noch nicht. Wie ich das machen werde. Das ist mir alles viel zu leicht, Baby. Du alte Socke, Baby. Ah ja. Wir könnten in Schwierigkeiten sein. Ha, jetzt geht uns bald die superklasse, geile Scheiß-Muni aus für die Waffen. Wart einmal. Is da hinten irgendwas? Ich glaub, da hinten drin is aa irgendwas in der Nischen. Ne, schauen wir mal. Die hammer ausgerammt, die hammer ausgezogen. Aber da kommen wir jetzt da zum Vault auf. Okay. Da, nukleares Material, können wir alles brauchen. Madam, du schnaufst ganz schön. Rauch weniger. Sagte der, der selber raucht wie Schlot. Sehr gut. Das is, wo is denn das? Bitte, wart einmal. Uranfässer, ja, ja. Hab ich ja gehört. Und da geht's ans Commonwealth, ne? Jo, da geht's ins Commonwealth. Na gut. Wenn ich doch nur wüsst. Gehn ma da wieder zurück ossi. Nemmen das ganze nukleare Material gleich mit. Dann werren ma uns jetzt gleich mal a Radaway einischießen in die Venen. Radaway und Stimpa-Pack, genau. Ah. Bingo. Oh na. Oh na. Ada. Ich hoff, Schatz, du hast a bissel a kleine Idee. So, komm. Ah, die macht das schon. Das is alles ka unaufhaltsam handgeil. Wenn Sie Ersatzteile finden, lassen Sie es mich bitte wissen. Sicherlich. Ada, du bist die Letzte, die das erfahren wird. Die allerletztestere. Oh. Oh. Ich würd sagen, wir haben noch einiges zu tun. Wart einmal, da sind wir aber verkehrt, oder? Von da sind wir gekommen. Also wenn wir Wart einmal, wir müssen mal da entlang spazieren. Und elegant schwadronieren. Ja, ja, du kannst jetzt sitzen bleiben. Genau, da müssen wir runter. Ah, okay, da Güterbau-Dings noch net. Fertig. Sehr brav. Ausgezeichnet. Ja, aber wo is die Werkbank? Also da, wie? Oh. Ah, du, mei. Ah, wir haben kein Level Up. Sorry, ich hab geglaubt, wir haben ein Level Up. Schnappen Sie sie, Ma'am. Auf Nimmerwiedersehen. Richtig. Bitte entschuldigen Sie, aber ich habe Sie verloren. Licht ausgeschaltet. Oh. Habt ihr das gehört? Die ist ziemlich sauer, die Mama. Wir müssen kurzzeitig die Waffe wechseln. Murdstrom Gaudy ist zwar geil und schön, aber die ist besser. Sehr brav, Ada. Vault-Tec Wasserpumpe benötigt 20 Strom. Wir werden uns jetzt irgendwo einen Siedler suchen. Na, wir machen das anders. Das machen wir alles in der nächsten Ausgabe, in der nächsten Episode. Wir werden uns einen Siedler holen, der uns daher eine Versorgungsroute erstellen wird. Wenn Sie Ersatzteile finden, lassen Sie es mich bitte wissen. Natürlich, Ada. Und dann werden wir da herunten ein bissel weitermachen. Der Hauptstory folgen wir später wieder. Und wenn's dir gefallen hat, tät mich freuen, wenn du wieder vorbeischaust. Bis zum nächsten Mal und